Bucher, das ist das erste Mal, wo ich in deinem Video dabei bin. Ich fühle mich geehrt. Hallo zusammen, hier ist wieder euer Bucher mit einem Spiel Off-Bridge. Wir spielen zusammen Geleitschutz, ich und meine Kollegen. Wieder mal ein Vorstellungsgespräch für alle. Asiek fängt an. Wie sehen Sie Ihre Adama. Zukunft? Einmal. Ich habe keinen Kalender. Bitte schön. Was, ich habe nicht gejagt, Mann. Läuft Du hast schon mitbekommen. Einladung vom Dominik, soll ich reingehen? Ich gehe rein, bis nachher. Ja, hure gehört, ich bin jetzt nicht eingeschaltet. Hey, so alle zusammen. Alter, du musst endlich mal. Oh, jetzt. Hallo. Salut! Zentralschweizer. Ja. Jo. Wir haben dich vorhin ein bisschen zerstört, hä? Ist noch nie gewesen. Bist du sicher? Nein. Luzerner. Oh, Yes. oh. Luzern. Ey, nein, nein. Ich bin eben Türk. Ah, du bist ein Türk, ja. Ein Ausländer. Einwanderer aus St. Gallen. Nein. Also, merci für eure Begrüßung und nette Gesten. Ihr seht euch nachher in meinem Video bei Bucher verarscht seine Abonnenten. Merci, tschüss. Wie viel hast du? Zwei Abonnenten? Ist nie gut. Nein, vielleicht. Ich habe nie gedacht, dass ich von 12-Jährigen beleidigt werde, aber einmal ist mein Tiefpunkt erreicht. Hey, ich bin schnell weg, bis näher. Salut zusammen, ich bin wieder back. Hey. Habt ihr jetzt meinen Channel gefunden, oder wie sieht's aus? Ja. Ja. Abonnenten. Wir sind fett am Disliken. Alles klar! Habt ihr Lust 4 gegen 4 oder wie sieht's aus? Ja, voll. Ich Ja, komme sicher. dir 1 gegen 1. Dann können wir Eins gegen eins. dir Traut 4 euch gegen jetzt 4. 4? Traut euch jetzt 4 gegen 4? Kann man machen. Rauchen dir schon erst ist schon. Ach du Scheiße. Ja. Ah, das wissen wir, das ist gut. Hey, Agrokind, nimm erst mal deine Tabletten und bist ruhig! Hey! Hey! Florian! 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 Um deine Stimme zulassen, immer zulassen. Genau! Jungs! Genau, weißt du, wieso ja. man nicht CWL spielen könnt? Wir hören dich eben Warum zu. nicht? Weil Lukas und Playgamer Splitscreen spielen! Oh Aber ich hab lieb. Aber am liebt die Kids, ich weiß es. Hey, ein Kollege von euch will unsere Nummer, er will euch. Könnt ihr sie vielleicht aufschreiben? Oder einfach E-Mail, E-Mail langt auch. Ja, schicke dich. Schreib drauf, Abiriam, der Neger, @schwarz.com. Vielleicht bekommen wir einen Maroni-Salat. Er spielt mit Kugelsicher mehr. Dahnemann, Lukas, pass mal auf! Hab nicht gesehen. Da noch eines. Sind ihr? Willst du sagen? Ihr wisst schon, Er hat mit mir wollen. ihr wisst schon, dass ihr das beschützt. Oh, Skill!